Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 1. Dezember 2025. Deutschland fehlen viele Kita-Plätze. In Deutschland gibt es zu wenige Kita-Plätze. Laut einer neuen Studie fehlen rund 300.000 Plätze für Kinder unter 3 Jahren. Insgesamt wollten Eltern für 1,1 Millionen Kinder im Jahr 2025 einen Platz, aber nur 800.000 Kinder wurden betreut. Besonders groß ist der Mangel in Nordrhein-Westfalen, wo etwa 85.000 Plätze fehlen. Auch in Rheinland-Pfalz und im Saarland geht fast jedes 5. Kind leer aus. Kartoffelernte so groß wie seit 25 Jahren nicht. Die Kartoffelernte in Deutschland ist dieses Jahr besonders groß. So viele Kartoffeln gab es seit 25 Jahren nicht mehr. Der Grund ist gutes Wetter und größere Anbauflächen. Jetzt haben viele Bauern ein Problem. Sie können ihre Kartoffeln nicht verkaufen, weil die Verträge mit Supermärkten und Firmen schon lange vorher festgelegt werden. Warum sind Blitzer-Apps verboten? Blitzerwarnungen über Apps sind in Deutschland verboten. Wer dabei erwischt wird, muss 75 € zahlen und bekommt einen Punkt. Auch Beifahrer dürfen solche Apps nicht nutzen. Warum? Eine App weiß genau, wo das Auto gerade ist und warnt direkt an der Messstelle. Dadurch achten viele nur dort auf das Tempolimit. Im Radio ist das aber anders. Dort hören alle die Warnung, egal wo sie sind, und müssen sich selbst merken, wo der Blitzer steht. Das gilt als weniger problematisch. Louvre erhöht Eintrittspreise für Besucher von außerhalb Europas. Der Louvre in Paris macht die Tickets für Menschen außerhalb Europas teurer. Ab dem 14. Januar 2026 müssen Besucherinnen und Besucher aus Ländern außerhalb des europäischen Wirtschaftsraums 32 € zahlen. Mit dem zusätzlichen Geld will das Museum seine Sicherheitsanlagen verbessern. Eine Untersuchung hat gezeigt, dass die Sicherheitstechnik zu schwach ist, besonders nach dem Juwelendiebstahl im Oktober. Reform für ARD, ZDF und Deutschlandradio beschlossen. Ab dem 1. Dezember gilt ein neuer Reformvertrag für ARD, ZDF und Deutschlandradio. Alle Bundesländer haben zugestimmt. Die Sender sollen moderner werden und nicht mehr so oft das Gleiche parallel produzieren. Einige Radio- und TV-Angebote könnten wegfallen oder nur noch online laufen. Zum Beispiel Puls, MDR Klassik oder NDR Blue. Nachrichten, Kultur, Bildung und regionale Berichte sollen aber sicher bestehen bleiben. Elon Musk verklagt Apple und OpenAI. Elon Musk macht wieder Schlagzeilen. Sein KI-Chatbot Grok wird viel seltener heruntergeladen als andere Apps. Musk sagt, dass Apple und OpenAI seinen Chatbot unfair behandeln. Deshalb hat er beide Firmen verklagt. Ein Richter hat entschieden, dass der Fall weiter untersucht wird. Warum Grok so wenig Erfolg hat, ist aber noch unklar. Das waren die Nachrichten für heute. Vielen Dank fürs Zuhören.